We're àlle in einem with the keeping of the beer. Wie Yennefer von Vengerberg gesagt hatte, war es in Skellige zu einer magischen Explosion gekommen. Diese hatte einen großen Teil des Waldes zerstört und schien mit Ciris Auftauchen in Zusammenhang zu stehen. Geralt machte sich auf den Weg zu den Inseln, um Anhaltspunkte über Ciris Aufenthaltsort zu finden. Es zeigte sich, dass der Druide Moisak nicht daran dachte, die Zauberin den zerstörten Wald untersuchen zu lassen. Geralt und Yennefer suchten Jarl Crach an Craite auf, der ihnen half, den Widerstand des Druiden zu überwinden. So, hallo zusammen zu der neuen Session. Hexer. Wir sind da letztes Mal sind wir kläglich vor der Burg gejagt worden. Dann sind wir nachgeflüchtet. Nur weil ich so einen blöden Zwergenschnaps habe gestohlen oder so. Also, Item. Ich habe gesehen, wir gehen da gerade weiter in der Geschichte. Triff Yennefer am Ort des magischen Kataklysmus. Das wäre da hinten. Ist das. Halt. Halt. Nicht zu weit. Das ist da hinten. Aber auf dem Weg dorthin habe ich noch gesehen, gibt es noch Nebenquests. Die da. Und die gehen wir zuerst schauen, was das ist. Das liegt auf dem Weg da drüber. Aber zuerst gehen wir da hoch. Und die schauen. Also, los geht's. Der wunderschöne Wald hier. Das ist schon cool, ne? Schön gemacht. Pferdle. Ja. Los, los! Ups. Und da bin ich. Abzweigung. Gut. Oh. Halt! Cool. Sicher etwas versteckt in diesem Wasserfall. Ja, da muss ich mal schauen. Sieht gut aus. Cool. Und gib ein bisschen Stoff. Mach langsam. Jetzt geil. Das Anschlagbrett. Was geht es da? Ist das ein Bart? Rennleiter. Ah, du bist's. Der erste Fremdländer, der bei den Heldenrennen mitmachen will. Reitest du mit? Es ist noch Platz. Nein, Ruttis Rennen machen. Komm, das machen wir, Rutti. Cool. Ja, ich reite. Vielleicht gewinne ich sogar. Wenn du so hart bist, wie du sagst, wer weiß. Hört, Leute! Cool. Das Rennen geht gleich los. Für die Ehre der großen Mutter reiten der schnelle Oswald, der einsame Swan und Geralt von Riva. Greift euch die Zügel und schwingt euch in die Sättel. Jetzt muss ich schauen, wo durch. He? Lauf, Plätze! Komm, Plätze, gib Stoff. Aha. Keiner kann's mit dem schnellen Oswald aufnehmen. Ja, das sehen wir jetzt gleich. Halt Abstand, Penner! Rechts durch. Ja, ich bin gut dran. Keiner kann's mit dem schnellen Oswald aufnehmen. Hier durch. Geht bloß weg, Leute. Halt Abstand, Penner! Komm. Yes! Cool! Langsamer. Cool! Es war, wie du vorausgesagt hast. Du hast gewonnen. Die Ehre ist dein. Der Preis auch. Hat er ein zufriedenes Schmunzeln drauf. Was habe ich bekommen? 80 Kronen. Gut. Serikanische Scheuklappen. Oh. Oh. Serikanische Scheuklappen, du. Panikstufe des Pferdes. 60. Muss ich alle nicht nie so viel. Wo bin ich? Die Nummer 20 Leute, die montiere ich gerade. Cool. Sind die drauf? Sind jetzt die drauf? Nein. Wieso sind sie jetzt nicht drauf? Hä? Ah, hier. Ah, jetzt ist gegangen. Jetzt. Gut. Cool. So, Plätze, wie sehen die aus? Zeig. Ich kann zeigen. Schau da. Ah, ist cool. Ah, hey, ein kleines ein Mäskeli ist montiert. Ah, super. Also, das Anschlagblatt wollte ich noch schauen. Ein Fluch aufheben. Gut, machen wir. Der vermisste Sohn. Das machen wir auch. Das einfach mal mit. Gut. Was haben wir sonst noch? Ein Kräut. Oh weh. Ist das eine Kräuterfrau? Hey? Dich vor den Banditen im Hochland vor. Ja, Mann. Hallo. Sei gegrüßt. Eine Kräuterfrau. Darf ich einen Blick auf deine Kräuter werfen? Sehr gut. Was hast du da? Wer will das nicht mehr? Was ist das für eine Rune da? Nichts Besonderes. Insektoiden, habe ich echt das schon? Das Vampiröl. Hey, komm, ich nehme sie. Komm. Hundetal kann ich noch müssen haben. Wie sind. Gut. Frag mich nicht für was, aber das ist mir noch so im Hinterkopf. Gut. Bis dann. Leb wohl. Was ist aus diesen netten Kerlen Wie will ich das gerade machen? Alchemie. Du. Was brauche ich da noch? Pustenblumen. Oh, vielleicht hat sie von denen. Drakonidenöl, was ist das da? Mutterkornsamen, Pustenblumen. Ja, kann ich mir echt das merken? Hallo. Sei gegrüßt. Darf ich einen Blick auf deine Kräuter werfen? Da die Pustenblumen anfangen. Mutterkorn, irgendetwas. Verbena. Das. Das da ist es, hä? Ja. 5 sollte länger. 6. Oh, was war das andere noch gewesen, ey? Wie das? Rangorin. Ja, das ist es gewesen. So, gut. Alchemie. Machen wir das gerade. Verbessertes Geisteröl wäre auch doch geil, ne? Insektoidenöl. Oh, das machen wir. Das Vampiröl machen wir. Und das verbessertes Geisteröl. Das können wir auf alle Fälle brauchen. Verbessertes Insektoidenöl. Verbessertes Vampiröl. Yeah, es ist ja wunderbar, es läuft ja wie geschmiert. Das da habe ich noch. Was muss ich da? Redneck-Kriegerleber, ja, das muss ich auch geben. Und Bärenfett. Ah, das Drakonidenöl muss ich zuerst machen. Da. Also, das müsste ich noch. Neckerleber. Ja, das muss ich halt irgendwann. Gut, haben wir noch ein bisschen etwas gemacht. Bis dann. Leb wohl. Sehr gut. Das muss der sein, den der Jarl hat rufen lassen. Fisch ausgenommen. Vielleicht. Oh. Wir sollten Freya bitten, dass es so ist. Wenn ihr im Wald etwas hört, das wie ein Grunzen von Tieren klingt, nur lauter, müsst ihr sofort ins Dorf zurückkommen. Warum denn, Großvater? Weil sich dort ein Monster rumtreibt. Möge deine Solange es Axt nie das Kind zerbrechen. aus Haut und Haar verschlingt. Aha, das Monster im Wald, hä? Und dann hau ich ihm auf den Kopf. So! Ja, das ist noch Möge die Göttin dich leiten. ein mutiger Kerli, hä? Schon vergeben? Also, gehen wir. So, die auf die Karte schauen. Also rechts halten. Nein, links. Hä? Nein. Verlassene Städte hier, die verräumen wir heute. Hä? Hey. Hier, nicht der Treiber. Es hat mich getötet. Es hat mich getötet. Scheiße. Ach Mann. Jetzt muss ich das alles noch einmal machen. Scheiße. Scheiße. Todmüde, wie? Oh weh. Hallo. Sei gegrüßt. Darf Aber ich jetzt einen Blick weiss ich auf deine gerade was Kräuter werfen? machen. Ich weiss gerade was kaufen. Das sollte ich. Das sollte ich, das sollte ich. Nein, ist das gewesen, das... Bärenfett nehme ich 2. Hundetalg nehme ich 6. Was habe ich noch? Der da ist Dragonin 8. Wer war es noch gewesen? Ah, sorry, aber Pusteblume. Hep. Was war noch das Letzte? Einstein. Oh. Wolfsleber. So, welches war das dritte gewesen? Noch mal mich jetzt nicht mehr besinnen. Scheisse. Ah. Ja, no. Machen wir das heute. Vampire, ein besseres Geisteröl, ein besseres Vampiröl. Aber das habe ich noch nicht können machen. He? Insektoide. So, fertig. Bis dann. Leb wohl. So, Reibe. Hey. Die Necker. Und Deckel. Jemand hat Bran ins nächste Leben geholfen. Sagt, dass die Leute Gerade knackt er noch schwarze Schädel und plötzlich dies. Fan, wo hast du das gehört? Langsamer. Todmüde, wie? Wo war die verlassene Stätte? Oben. Oh, Wildpferde. Cool. Nicht zu schnell, Plötze. Oder ihr seid eure Eier los! Oh, Moment. Ich sage, wir zünden die Hütte an. Verpiss dich. Was ist da los, Giel? Schlechte Idee. So, aber jetzt Giel, ehrlich. Bewaffneter Raubüberfall. Quest verfolgen. Ja, noch nicht jetzt. Oder soll ich echt den Mutti noch? Was ist da los? Ihr könnt rauskommen. Sie sind tot. Wer waren die? Banditen, die Männer von Lugos dem Irren. Und wer bist du, guter Mann? Geralt von Riva. Ich bin ein Hexer. Danke für deine Hilfe. Ohne dich wäre es aus mit uns gewesen. Lugos wird sich fragen, was aus seinen Männern geworden ist. Was werdet ihr tun? Mach dir um uns keine Sorgen. Ich habe meinen Jungen in aller Eile nach Kaer Trolde geschickt. Der Jarl wird Lugos das nicht durchgehen lassen. Pass lieber auf dich selbst auf. Wenn Lugos das rausfindet, wird er sich rächen wollen. Ich komme schon zurecht. Viel Glück. Wir machen uns wieder mal Freunde da. Oh, was ist das? Oh. Zeig mal. Oh. Oh. Sehr gut. Sehr gut. Das hat sich ja gelohnt. Gut. Also. Du siehst krank aus. Trink lieber etwas Met in der Taverne. Met, genau, Taverne. Also. So, wo ist die verlassene Stätte gewesen? Hier, hä? Aber ich wollte eigentlich gar nicht dorthin. Hier wollte ich her. So. Hä? Wo bist du? Ah, davor. Irgendwo rum, wo du nicht rauskommst, hä? Um. Tatsch. Querfeldein über Stock und Stein. Du. Ah. Schneller. Und da hat etwas gefunden. Hurtig geschwind. Langsamer. Ah, das ist die verlassene Stätte da, hä? Ja. Hier, absitzen Geralt. Und die Nekrophagen auch drauf montieren. Wo sind sie? Ah, hier unten. Ist mit dem. Die montieren. Dann nehmen wir noch. Den nehmen wir. Und den montieren wir da rein. So. Top. So, Giele. So. Okay. Ah, brennt. Brennt. Das ist ein grober da, der Schwarze. Ja. Tasche. Ah, Oh. Es wäre ja gelacht, wenn wir die nicht fertig machen. Da. Gut. Sehr gut. Vorsicht! Wo die Laute das Zeug? Schwächling, aber meine Münze sagt, er Sie kann den brauchen Riesen ziemlich nicht. lange. Haben Sie sich vielleicht verlaufen? Sie transportieren seit 20 Jahren Holz auf dieser Straße. Und du denkst, sie hätten sich verlaufen? Wurden sie vielleicht von Dryaden entführt? Großvater hat erzählt, dass im Wald früher welche waren. Oh, ich hätte nichts dagegen, von einer Dryade entführt zu werden. Du bist ein Dummkopf. Weißt du, was sie mit Männern wie uns machen? Sie schlitzen uns auf und hängen uns. Sie werden Balladen über dich singen. Danke. Aha, gut. Da ist auch noch ein Händler, schau. Was bringt dich her? Zeig, was du hast. Ich würde mir gerne mal deine Waren ansehen. Scheuklappen für Rennpferde. Ich habe noch das Bessere, du. Impera Brigade, du. Das klingt hure gut. Ja, 500 kommt das kaufen, ich fertig. Henkerstiefel. Thiessen-Rüstung. Ritterhandschuhe. Pionierhose. Yeah. Was ist denn das da? Ein Reibezeug. Erlenvolkes. Oh, gib. Ah. Gut, dann haben wir ein bisschen Zeug da. Das muss ich mir merken. Gut. Verkaufen wollte ich nichts. Halt das da. Schau. Und die Scheuklappe. Gut. Leb wohl. Aber du bist Mir kein Wunder, was Druide. das für eine Rüstung ist, du. Stiefel des Erlenvolks, das ist spannend. Also. Weißt du, mein Papa ist weg und kämpft gegen die Schwarzen. Hey! Oh. Au. Weiter in der muss ich da hoch, hä? Ja. Ah, ich, oh. Sieht spannend aus da oben. Nicht so schnell, Plötze. Komm, absteigen. Ich muss absteigen. Meditieren.